Hallo und willkommen zu einer neuen Geschichte am Lagerfeuer. Ich möchte dir heute die Geschichte erzählen vom Löwen und seinem Freund. Es war einmal vor langer Zeit, da freundete sich ein junger Mann mit einem Löwen an. Sie wurden beste Freunde, obwohl der Löwe nicht der intelligenteste im Kopf war. Alle Leute um die beiden herum bewunderten das Team, das wirklich so gut harmonierte, zusammenarbeitete. Das, was dem jungen Mann an Kraft und Schnelligkeit fehlte, das wurde vom Löwen wettgemacht. Eines Tages nach einer langen Wanderung beschlossen sie, in einer Waldlichtung eine Pause zu machen. Und der junge Mann schlief ein, der Löwe passte wie immer gut auf. Plötzlich kam eine Biene daher und flog dem jungen Mann, während er schlief, um sein Gesicht herum. Der Löwe sagte zur Biene: Verschwinde sofort, du kleines Insekt. Ich möchte nicht, dass du meinen Freund hier beim Schlafen störst. Doch die Biene verstand den Löwen nicht und das kleine Insekt hörte nicht auf, um das Gesicht um den Kopf des jungen Mannes herumzuschwirren. Da wurde der Löwe furchtbar zornig und er schlug mit seiner Pranke auf das Insekt zu und zerquetschte es. Leider passierte es, dass der Löwe durch den Schlag auf die Biene den Kopf des jungen Mannes zertrümmerte. Der Mann war auf der Stelle tot. Und was ist die Moral, wie man sagt, was ist die Quintessenz aus dieser Geschichte? Pass auf, dass du in deinem Freundeskreis, in deinem Bekanntenkreis, auch in deiner Partnerschaft, in deinen Beziehungen keine Idioten hast. Die Beziehung mit einem Idioten kann etwas sehr Schönes sein, aber wenn es darauf ankommt, in bestimmten Situationen, wird es gefährlich. Es hat schon seinen Grund, warum Löwen mit Löwen ein Rudel bilden, Kaninchen mit Kaninchen eine Herde, eine Horde. So sollten sich auch bestimmte Menschen untereinander sozialisieren und man sieht es gut bei den sogenannten selbsternannten Akademikern. Die Akademiker, die aufgrund ihrer Gehirnwäsche an den Universitäten natürlich auch absolute Arroganz mit eingeimpft bekommen haben, würden sich niemals, Ausnahmen bestätigen die Regel, mit ihrer Ansicht nach Proleten abgeben und in ihren Freundeskreis oder gar als Partner holen. Gut gemeint ist immer das Gegenteil von gut. Ja, und wir haben heute den 28. Oktober. Es wird langsam schon richtig kalt. Und man sieht auch in dieser Kälte immer wieder Idioten herumgehen mit kurzen Hosen. Das wäre noch vor 20, 30 Jahren undenkbar gewesen. Und es gibt ja den Satz, der wirklich zutrifft: So kalt kann es nicht sein, dass man auch nicht an so einem Tag auf einen Idioten trifft. In diesem Sinne herzlichen Dank fürs Zusehen. Lass dich niemals unterkriegen, pass auf dich auf. Ich hoffe, dass wir uns wiedersehen. Dankeschön.